Musik Moin! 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 Herzlich willkommen zum Musikalischen Wort. Heute ist der zweite Sonntag nach Epiphanias. Ja, Wundergeschichten. Wasser wird zu Wein, Blinde sehen wieder, Lahme gehen, Brot und Fisch wird vermehrt, dass es für Tausende reicht. Und das Licht scheint auch in die Dunkelheit hinein, um es wieder hell zu machen. Die Bibel erzählt ja viele solcher Geschichten. In diesen Geschichten geht es immer um die Fülle Gottes. Menschen haben es so erfahren und wollen anderen zeigen, dass Gott die Fülle ist. Dass von ihm alles kommt im Überfluss. Gerechtigkeit, Weisheit, Herrlichkeit. Dass Gott eben größer ist und stärker und höher als alles, was wir uns vorstellen können. Heute haben wir Menschen aber oft das Gefühl, dass wir gar nicht aus diesem Vollen schöpfen können. Das ist verständlich. In dieser Welt bleibt uns noch vieles verborgen. Unser Geist und unsere Augen können Gott nicht wirklich sehen, weil das eben hier unsere Welt ist. Und menschliches Leben ist nicht perfekt. Es ist geradezu zerbrechlich. Aber diejenigen, die es dennoch versuchen, die nach Gott suchen im Leben und nach seinem Willen leben, die bekommen eine Ahnung von der Fülle und die entdecken Freude und Stärke für sich und für andere. Denn die Weihnachtsbotschaft geht weiter. Gott steht uns zur Seite. Und so möchte ich Gott bitten, dass er mir und dir, trotz oder gerade wegen all meiner und deiner schweren Gedanken und Gefühle in dieser Zeit, einen guten Weg zeigt und in mein Herz und in dein Herz scheint. Wir wollen euch heute mit unserem Lied wieder auf solche Gedanken bringen. Euch helfen, nach diesem Gott, nach seiner Fülle zu suchen. Damit ihr eure Vorstellungen davon, was ein Wunder ist, ändern könnt. Damit ihr all die Wunder, die jeden Tag um euch herum passieren, auch sehen könnt. Deshalb singen wir, so bist nur du. Wasser wird Weinblinde sehen, Brot wird vermehrt lahm ergehen, so bist nur du, Herr, du allein. Gott, du bist größer, Gott, du bist stärker, Gott, du stehst höher als alles andere. Gott, unser Heiler, Gott, unser Heiler, starker, befreier, so bist nur du. Wasser wird Weinblinde sehen, Brot wird vermehrt lahm ergehen, so bist nur du, Herr, du allein. Licht scheint in dunkelste Nacht, Amen, wird Hoffnung gebracht, so bist nur du, Herr, du allein. Gott, du bist größer, Gott, du bist stärker, Gott, du stehst höher als alles andere. Gott, unser Heiler, starker, befreier, so bist nur du. Und steht uns Gott zur Seite, wer kann uns widerstehen? Und steht uns Gott zur Seite, was kann uns jemals hindern? Und steht uns Gott zur Seite, wer kann uns widerstehen? Wer kann uns widerstehen? Gott, du bist größer, Gott, du bist stärker, Gott, du stehst höher als alles andere. Gott, unser Heiler, starker, befreier, so bist nur du. Gott, unser Heiner, starker, befreier, so bist nur du. Gott, unser Heiler, starker, befreier zu. Gott, unser Heiler were unterhalb Tagen, �를 breier, so brennieren darf, Gott, unser Heiler, starker, befreier, so ist einer. Untertitelung des ZDF, 2020